Mit einem Schwämmchen trage ich weiße Schminke über den Augen und auf dem Augenlid auf. Dasselbe wiederhole ich um den Mund herum. Weiter geht's mit Perlglanzgelb. Hiermit grundiere ich den Rest des Gesichts. Darüber tupfe ich etwas Perlglanz Orange auf die Nase und Stirn sowie an den Rand des Gesichts. Mit einem Rundpinsel in der Größe 2 umrande ich nun in schwarz die Augen. Auf die Stirnmitte und als Umrandung platziere ich schwarze geschwungene Striche. Die Nase wird ebenfalls schwarz geschminkt. Danach die Schnurrbarthaare in schwarz um den Mund herum platzieren. Danach wiederhole ich dasselbe mit weißer und brauner Theaterschminke. Als Abschluss noch die Lippen schwarz malen und etwas Streuglitzer auftragen. Und fertig ist der Löwe.